Es war krass. Wenn das die Supernanny erlebt hätte, noch. Aber jetzt ist mal den Witz. Den Witz wolltest du hören? Wollt ihr den Witz hören? Ich will ihn auf jeden Fall hören. Ist ja schon noch 21 Uhr, haben wir Kinder hier? Nein. Moment, danke dir. Pass auf, dieser Witz ist wirklich. Also, danach wollt ihr nie wieder an der Mario Bart Show sehen. Das wollt ihr wahrscheinlich eh nicht, aber. Fair enough. Gestern wurde ein Penis verhaftet. Er hat sofort gestanden. Bitte klau mir doch nicht die Pointe, Rama. Gehst du auch ins Olympiastadion und Bart so, kennst du? Ja, Freundin. So, zurück zu Benobi. Der feine Herr hat nämlich am Freitag einfach mal so ganz mir nichts, dir nichts sein zweites Album rausgebracht, das einfacherweise auch genauso heißt wie er, Benobi. Könnt ihr jetzt überall kaufen beim Plattenverkäufer eures Vertrauens. Und wenn ihr nicht so gute Menschen seid in Spinkies, wenn ihr richtig tolle Menschen seid, dann kauft die Platte wie Suse hier dreimal. Das ist Suse. Suse. Oh, Entschuldigung. Ich habe einen Spitznamen für dich. Entschuldigung, du bist bei der Suse. So. Gesagt. Nein, ich habe Suse gesagt. So, jetzt ist was umgeflogen. Spiel mal lieber schnell hin. So, viel Spaß mit Benobi. So, also. Die nächste Platte heißt, wie ich heiße. Deswegen ist sie auch sehr persönlich. Es geht um meine Geschichten, um mein Leben. Ich habe letzte Woche vor dem Album, einen Tag davor, eine neue Single released, die heißt Oder bleib hier. Handelt von meiner allerersten großen Liebe, der ich, wie soll ich sagen, nicht hinterher trauere, aber ich weiß, dass ich sie nie wieder sehen werde. Und an meinen verstorbenen Großvater. Und deswegen habe ich ein Lied geschrieben, was ist vollkommen auf den Abschied, das auf Abschied abzielt einfach. Ich habe nie ein Lied gefunden, die Worte gefunden, Abschied zu nehmen. Ich habe dafür, glaube ich, 4 bis 5 Jahre gebraucht, dieses Lied auf den Punkt zu bringen. Ich glaube, ich habe es einigermaßen geschafft, aber das müsst ihr dann beurteilen. Viel Spaß. Oder bleib hier. Nimm ein Schwert und schneide mich in zwei. Dann nimm dir mein Herz, denn es ist deins. Oder bleib hier. Oder bleib hier. Oder bleib hier. Oder bleib hier. Bei mir. Was liest du gerade? Welches Lied erfüllt den Raum? Eine Liebesballade oder Billie Jean ganz laut? Ich würde so gern immer wieder nach dir schauen. Schade, dass du es mir nicht erlaubst. Und egal welchen Song sie spielen, erinnert mich an dich. Und erst seit du weg bist, weiß ich, was vermissen ist. Nimm ein Schwert und schneide mich in zwei. Dann nimm dir mein Herz, denn es ist deins. Oder bleib hier. Oder bleib hier.
Vielen Dank.